Okay, Leit. Operation Barbarossa. Jetzt haben wir der Roten Armee die Hucken voll. Und wir schießen wieder mal auf alles, was noch fein ausschaut. Wie meistens. So, wie schaut denn aus? Ich hab zumindest keine Artillerie. Scheiße. Ja gut. Müssen wir so durch, hilft nix. Jawohl. Pass auf. Fliegeralarm. Ja gut, der Spion, wie meistens. Ja, Kommandant. Bereit für den Vorstoß. Der Panzertrupp. Infanterie bereit. Was meine Freundin wohl gerade macht? Was sagt er? Deine Freundin? Die vergnügt sich mit den anderen. Kommandant? Pass auf, Herr Offizier, wie schaut denn aus? Los, los, los! Die Lage gut? Nicht so gut. Feindliche Stellung. Der zieht da seine Kreise. Was hab ich da gesehen? Hier. Jetzt, wenn ich da mit die Bahn zusammensaus, was sagt der dazu? Der wird wahrscheinlich überall drin sitzen. Jawohl, Kommandant. Weiter mal. Kann vielleicht nach hinten losgehen. Verstanden. Aha. Da warten sie auch schon. Oder kommt schon mal hinten rundum. Sagt der dazu. Wird besser. Da hinten rundum. Und dann da mit. Jawohl. Der hat dort der Spähpanzer. Mach ich. Oben die Viere. Mal schauen, was da los ist. Sind unterwegs. Nur ein toter Feind ist ein guter Feind. Ja, Kommandant? Hey, du, warte mal. Warte auf Befehle. Beschossen worden. Hey, Damage. Schon dabei. Tut mir aber gar nichts. Wer schießt denn da? Schon dabei. Moment, wir reißen ab. In Position. Nehmen sie auseinander! Cowabunga! Wie die Turtles sagen daten. Ja, pass auf, Ivan, wie schaut's denn aus? Da unten daheim. Wir sind dabei. Hier. Sofort. So, da hätte ja zumindest ein Nachschub, gell? Immerhin. LKW bereit. Guck, wo ist meine Deckung? Schon auf dem Weg. Ich glaub, da hinten ist ein bisschen gemütlicher. Halt da vorne. Hier. Sanit. Bereit. Komm, hinten runter. Los, los, los! Jawohl. Da drüben nicht da. Der tobt wieder aus. sind unterwegs. Bereit für den Vorstoß. Hier. Nehmen sie auseinander! Moment, der weht bloß. Einer weniger. Sind unterwegs. Kumpel, ramm mer uff. Hab sie alle! Da sind sie! Ja gut, holt doch Liegert. Panzer hier. Ja, Kommandant. Hier. Bestätigt. Komischer Natt unten. Die Maschine durch. Was ist der Plan? Weiß gar nicht. Kümmer mich drum. Kann mich zumindest nicht dran erinnern, gell? Aha. Sofort! Kommt, Leute. Oh, Scheiße. Ja, Kommandant? Der hat mir meinen Spähpanzer zerlegt. Wir werden siegen. Moment. Wir stürmen. Da gehen wir durch. Mit der Gewalt der Panzer. Wir sind dabei. Alles oder nichts. Direkter Treffer. Wir haben sie alle erwischt. Bestätigt. Wo haben wir die Vierer da? Ja, rammen uff. Bestätigt. Eliminiert. Pass auf, das war die Siedlung. Die kennt man schon mal. Die feindliche Artillerie. Der trifft sie gut. Hier. Jawohl, Kommandant. Mir spendiert der Honne. Jawohl. Bestätigt. Alter, wir fetzen jetzt da durch, da die Song. Kampfbereit. Wenn wir fit sind. Wir sind dabei. Jawohl. Vorwärts! Ziel zerstört! Bestätigt. Reparaturen werden gestartet. Eine kleine Reparatur dazwischendurch. Ich bin hier. Der brennt auf der Späher. Bin dabei. Vorsicht, Vorsicht! Jawohl. Sofort. Okay, Männer, alle fit. Munition haben wir alle. Da können wir durchstarten. Psst, Ruhe. Späher, mein Gott, der langsam. Der Trödel an der Front. Fronttrödel, oder nicht? An den Panzer gesucht, oder wie? Hier! Hier! Okay, Mann. Wie schaut's da vorne aus? Die Lage bleihaltig. Wie Sie wünschen. Kann man da Bomber, oder? Das ist ein Jagdbomber. Bereit zum Abheben. Schau mal noch. Divebomber. Ne, Junker, selbstverständlich. Da sitzen se drin. Das war ich ganz allein. Aha. Wir haben keine Luftabwehr. Haben se schon, oder? Ja, Kommandant. In Position. Freunde, wir kommen. Ja, das is gar net schön. Also, pass auf, oder? Da hinten is die Luftabwehr. Hallihallo. Die Nazis sind da. Alles klar. Ihr könnt euch eliminieren. Oh, das war ein Bomber. Oh. Vorwärts! Wir werden siegen. Bestätigt. Der kriegt noch nicht mal einen Kratzer. Zu starke Panzerung. Medienpanzer. Die Panzerung ist zu dick. Den kann ich nicht zerstören. Der kriegt noch nicht mal einen Kratzer. Für den Sieg! Zu starke Panzerung. Der Bomber mit uns. Der darf zerbomben, wenn du magst. Ich glaub, ich hau lieber ab. Schon dabei. Ich meine, ich krieg nicht klar. Verstärkung. Wo ist er? Panzer hier. Sind unterwegs. Bereit für den Drei Panzer. Mehr nicht. Rüber gut. Sind unterwegs. Ich glaub, mehr hat die Wehrmacht nicht auf Lager gehabt. Bei der kommt das Monster daher. LKW einsatzbereit. Verstanden. Bestätigt. Oder Minenring. Wenn der kommt, bin ich fällig. Das ist nicht da. Bereit für den Vorstoß. Wir sind dabei. LKW bereit. Oh Gott, schön, dieser Depp. Ihre Befehle? Verstanden. Kumpel in Deckung. Was gibt's denn? Jetzt geht's los. Meine Shepard, wenn der kommt. Kumpel töten. Jawohl. Oh, wieder. Hier. Knapp is auch. Alles klar. Den kann ich mit meinen Panzer nicht zerstören. Verstanden. Fahrer meldet sich zur Stelle. Kampfbereit. Ja, pass auf, das war die mickrige Verstärkung. In Position. Ich glaub, mehr haben die nicht auf Lager gehabt. Aber wir hätten da drüben die Artillerie, gell? Die kann man einnehmen. Befehle? LKW einsatzbereit. Alles klar. Jawohl. Ja, na, soll ich Fahrer meldet sich zur Stelle. LKW bereit. Sind unterwegs. Aber ja. Bestätigt. Geh ich do mit. Wenn der do parkt. Wahrscheinlich, oder? Würd ich hin. Du, wart emol.